Mein Name ist Thomas Strobel. Und Sie kennen sicher den großen Toni Strobel. Ja? Den Doyen des Wiener Schmäh. Den unvergesslichen Spitzbuben. Und mit dem bin ich weder verwandt noch verschwägert. Aber ich verehre ihn. Das muss ich sagen. Und für viele Künstler, die wir heute Abend hier erleben werden, waren die Spitzbuben Vorbilder. Ganz besonders für die, die heute Abend den Anfang machen. Bühne frei für die Strebersdorfer Buren. Servus, Ole, schön, dass du satz. Het wird's wieder gemütlich werden, dass wir draußen het kein Blut ist. Das versteht sich, meine Herren. Sind Sie da mit Ihrer Gattin? Oder haben Sie ein Hosenlied? Oder gar mit Ihren Eltern, sie, du warst doch unser Lied. Bringt uns was zum Papperl, bringt uns was zum Pippel, dann wollen wir ein Museum, ganz aus Werner hernagieren. Steckt das Barometer, friert es im Manetta, dass sogar der Opa singt, die Omas vierte Fiolin. Na, jo, da, sei unsere Alten, nimm mehr zum Holen. Die Rechte habe ich mir gerade all, Jodam, Jodam, Gedichte mir gerade all. Dankeschön. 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 Händes, was da schon alles passiert ist, Sie müssen sich denken, da läuft in der Sauna ein Hände. Der Sauna. Geht's ein Nacker dahin, hebt und sagt, hallo. Ja. Was? Bitte, was machst du beim Juwelier? Also ein Brillantring? Bitte, was kostet der? 1500 Euro. Ja, Schatzl, nimmst dann, gell? Und wir sehen uns dann zu Hause. Was? Nein, wa? Bitte, was machst du beim Kirschner? Also, wa? Pelz? Was? Ja, ist ja einer, glaube ich. Was kostet der? 3500. Ja, Schatzl, nimmst dann, gell? Und wir sehen uns dann zu Hause, ja? Was? Nein. Bitte, was machst du beim Wiesental? Ach so, die neue C-Klasse, was? Kompressor? Bitte, was kostet der? 95.000? Ja, Schatzl, bestellst du dem Geld, wir sehen uns dann zu Hause, gell? Tschüss! Wem gehört denn das Handy? Ich kann nur sagen, räumen Sie die Hände weg, was uns am Smunger Zeglas. Und ich sage Ihnen, wenn man ein Pech hat, hat man ja gar kein Glück nicht. Die müssen sich vorstellen, da steht einmal in einem Wirtshaus so um die 2 Meter. So ein Koloss. Steht bei der Bulle, ein Kriegel Bier vor ihm. Neben ihm steht so ein kleiner, so ein Laufmeter. Und so. Der hat schon ein bisschen was getrunken gehabt, der Kleine, und stinkert immer mit den Großen. Man weiß ja, die Kleinen werden stark, wenn sie ein bisschen fett sind. Sagt er, na, lang, aber scheiße, ist ein Deppert. Der Lange reagiert gar nicht auf das, der denkt sich, ich lasse ihn lallen. Na, der Kleine kriegt ein bisschen einen Zorn in seinen Rausch, denn zuerst, der ignoriert mich total. Der Lange, aber scheiße, Deppert. Der rührt sich nicht. Erst der Kleine in seinen Rausch und in seinen Zorn haut den Langen einen Skiball, oder? Der Lange rührt sich nicht. Der steht dort wie Fels in der Brandung. Denkt sich, der Kleine, das gibt's halt, der hat vielleicht eine Angst vor mir. Oder so, denkt er sich, was kann ich jetzt Freies machen? Erst nimmt der Kleine den Langen seinen Kriegel, sauft auf einen Schluck aus, stößt das leere Glasl wieder hin. Der Lange rührt sich nicht. Sagt der Kleine, sag einmal, Lange, bist du schon ganz deppert? Jetzt hoffe ich das Bier aus, hat ein Skiball, aber du riechst nicht. Hast du auch Angst vor mir? Sagt der Lange, ich habe einen schlechten Tag. Sagt, das gibt's ja, was ist das so schlecht? Sagt er, pass auf, was mir passiert. Ich stehe in der Früh auf, komm aus in die Kugel, liegt am Kugeltisch ein Zettel, ist mir der alte Bölle gegangen. Hörst ich mein Herzensschmerz, möchte mir die Pulsa dann aufschneiden, bringt die Tischlade nicht auf. Na, denke ich mir, ist ja wurscht, geh aus aufs Häusl, will mich aufhängen, reißt mir der Strieg an. Na, denke ich mir, der Tag ist noch nicht aus, geh oben, hauen wir auf die Gleis, kommt da kein Zug vorbei. Haben sie eine Umleitung gemacht. Hörst du, jetzt geh ich da ins Wirtshaus, kauf mir ein Kriegel Bier, hau mir ein Gift rein, und du saufst mir's auf. Na, geh. Nein, ich bin nervig. Ich bin.
Bravo. Bravo. Was sag einmal, Gusti? Ja? Ist das wirklich so schlimm mit deiner alten... Ärger ist, was du glaubst. Wirklich wahr? Geht ein Zöhr zusammen, ja? Meine Alte ist schwanger. Meine Alte ist schwanger. Und was da von wem? Ich weiß nicht von wem. Seitdem du in Tschechien, es ist sehr bequem. Ich sauf oft ein Schnapsal. Und kiloweiß Bier. Doch meistens sauf ich so viel, dass ich mich nicht mehr gespür. Und wann wird das Schlechte? Ist mir wurscht. Bei allem regiert der Kaiser Bierblues. Ich geh zu meinem Wirten, bestell mir ein Bier. Der sagt dann ganz zornig und watscht zu mir. Bei mir kriegst nix, das ist doch klar. Weil da liegt die Rechnung von vorigen Jahr. Da sag ich ganz leise, den mag ein paar Hösche gern noch ein Seil. Aber recht schnell, der haut mich aufs Zandl gleich drin im Lokal. Ich frag sie, ist das wirklich noch normal? Die Wirten sind grausam. Genau. Bei ihm regiert der Kaiser Bierblut. Komm bald die Zehnte noch ein Schüssel. Ich geh zu den Wirten. Er geht zu den Wirten. Schon circa 20 Jahre. So lang schon? So. Jetzt geh ich nimmer. Das ist doch klar. Warum eigentlich, Herr? Na, der Wirt, der ist angeschickt. Aber ja. Der ist ja nicht echt. Und außerdem wird mir von seinem Gulasch überschlecht. Vielleicht was vom Pferdefleisch auf. Ja, die Führer hab ich gefressen. Mein Leben regiert der Kaiser mir blöd. Das mach ich nicht mehr. Ich sag zu der Alten, geh, komm einmal her, damit ich das jetzt mit den Kindern noch klär. Wir haben 8 Schruppen, das ist klar. Doch einer von ihnen, der hat rote Haare, das sagen wir's ganz ehrlich, eine Linke hast du gemacht. Da hat sie mich angeschaut und hat furchtbar gelacht. Sie sagt ganz leise, schrei nicht wie ein Stier, nämlich nur der Rode. Ist von dir. Die Weber sind grausam. Na, geil. Der Himmel regiert der Kaiser Bierblut. Meine Alte ist schwanger. Noch immer? Noch 9 Monate. Und weißt schon von wem? Ich hab einen Verdacht. Es ist unser Wirt, der meine Schrauben macht. Er kommt immer öfters. Ja, komm mal nochmal. Und ich bin nicht da. Und grob würde wahrscheinlich mein Weiberl fest da. Du kannst halt nichts machen. Ich bringe die Finger bei der Schulter. Mein Leben regiert der Kaiser wie Blut. Ab morgen bin ich trocken. Er tut schon bald starben. Sie saßen vorbei. Ich mach doch keinen Schmäh. Ich mach jetzt endlich Schluss mit der Sauferei. Ich trink nur mehr Krachel. Mit der Udwe. Und so den Zitron. Mit rum. Und setze mich ganz gemütlich auf den Balkon. Da schau mal dazu. Du kannst zuschauen. Ab morgen bin ich dann auf Entziehungskur. Diese ewige Biersauferei, das haltet der krankste Mensch nicht aus. Ja, Gott sei Dank. Ob morgen sauf ich dann nur den Schnaps noch bohren. Jetzt geht's in meinen Wirten aufs Trainingslager. Tschüss.